Es tut mir leid, doch ich muss leider geschehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play für ein Tempelrun-Server, also ein Micro-Server mit Tempelrun-Raum. Ähm, ja, ich bin heute der Aron-Rox, die man sich. Ich heiße Marcel. Und ja, dann stelle ich euch jetzt das Tempelrun vor. Ich versuche das jetzt einfach mal häufiger und ja, mal gucken was da raus wird. Ähm, die Server-IP-Welt dann nach unten reinschreiben, also in Verscheibung reinschreiben und ja, ich mache es, gefällt euch jetzt. Also, ich muss aber auch sagen, ich habe da schon ein bisschen häufiger gemacht, dass, ja, das Tempel. Und, ähm, ah, das nicht so, du magst es doch auch, ich bin ein Teil von dir. Ja, guck dich doch rum, sieh sie dir an, sieh sie dir an, sieh sie dir an. Dann muss man aber auch sehr viel Geschick aufbringen, um das ja so machen zu können. Ich mach sie nicht auf, ich schmeiß sie Müll. Leider geil. Ich stehe morgens auf, der Kaffee schmeckt kerlig, ich leg mich wieder hin. Leider geil. Ich kann gar nichts sehen, alles dunkel, doch Sonnenbrille im Club ist. Leider geil. Also, wundert euch nicht, wenn ich einige Zeit nicht rede, dann nur konzentriere ich mich. Oh Gott, wer ist diese Schrulle? Neben mir im Bett. Ich war wohl gestern Abend. Leider geil. LED unterm Bett, LED unterm Schrank, LED unterm Sofa. Leider geil. Ein Drache und ein Krieger kämpfen auf dem Bett. Okay, wir sind jetzt schon an zwei, zwei oder drei Checkpoint. Vorbeigekommen. Für die Pläne schlecht, für die Plauze schlecht, für den Plot. Doch leider geil. Tu doch nicht so, du magst es doch auch. Da, da, sieh mal. Ja, drei. Guck dich doch um, sieh sie dir an. Sie sind genauso wie wir. Tu doch nicht so, du magst es doch auch. Ich bin ein Teil von dir. Guck dich doch um, sieh sie dir an. Sieh sie dir an. Sieh sie dir an. Ah, jetzt ist hier gut der nächste Checkpoint. Ich schaue gerne viel, ich schaue gerne lang, kenn sie Barbara Saalesch. Leider geil. Ich kann es mir nicht leisten, alles auf Raten. Die Karte blüht. Leider geil. Ich winke den Veganer. Mit dem Mund voller Hackfleisch. Leider geil. Oh, meine Katze. Sie ist leider tot, aber drei Tage feiern war. Leider geil. Hör auf zu denken. Schalt dein Gehirn aus. Follow your Instincts. Leider geil. Ich kann bong auf die Pusen, bong auf die Pusen, bong auf die Pusen, bong auf das Bier. Leider geil. Und man bekommt seine, ja wie soll ich sagen, sein Gewinn. In diesem Lied hat sich gar nichts gereimt, hat niemand gemerkt. So, und das war es auch schon heute mit dem Insplay Camperon. vom Server. Und ja, ich hoffe es hat euch gefallen. Schreibt ein paar Kommentare drunter. Und like bitte. Damit ich noch mehr Let's Plays mache. Auch mit Freunden. Okay, und dann schön bis zum nächsten Mal. Hopp. Sieh sie dir an. Leider geil. Leider geil. Schlecht für den Wirken, schlecht für die Wahrheit. Danke.